Hallo Leute, ich bin's wieder, Max von MB Exclusive Cars. Danke schon mal, dass ihr eingeschaltet habt. Heute stelle ich euch einen weiteren Supersportler vor. Diesmal kein Ferrari, sondern ein Audi R8. Schaut's euch an. Und da sind wir, Audi R8 aus dem Jahre 2008, 50.000 Kilometer haben wir auf der Uhr, zweite Hand und Checkev gepflegt. So, fangen wir auch direkt einmal vorne an. Wir haben hier Xenon-Scheinwerfer mit einem, finde ich persönlich, sehr, sehr schönen Detail, das R8-Logo im Xenon-Scheinwerfer drin. Weiter zur Motorhaube. Wir sehen hier ein paar kleine Steinschläge, aber die sind leider auch nicht zu vermeiden. Das Audi-Logo ist nicht mehr da. Wir sehen auch noch die Abdrücke hiervon. Der Lack im Allgemeinen ist in einem sehr guten Zustand. Wir sehen, die Stoßstange ist auch nicht wirklich mit Steinschlägen besetzt. Die Frontlippe ist auch in einem guten Zustand. Sonst kennt man das, wenn Leute manchmal gegen Bordsteine fahren oder sowas, weil das auch sehr tief ist. Kommen wir dann auch schon zur Felge vorne links. Die Felge ist auf Hochglanz poliert und verdichtet. Reifen sind so gut wie neu, vor 2000 Kilometern erneuert, sowie auch die Bremse vorne und auch die Bremse hinten. Gehen wir dann auch schon direkt weiter zum Seitenspiegel. Wir sehen, der Seitenspiegel ist auch in einem sehr guten Zustand. Hier haben wir den Blinker, keine Steinschläge, top. Kommen wir auch schon zur Fahrerseite. Wir sehen, die Tür ist nicht verdellt, nicht verbeult und nicht verkratzt. Ich persönlich finde es sehr schön mit der Farbkombination, dass das hier in Carbon gemacht wurde. Hier sehen wir allerdings einen ganz kleinen Lackabplatzer, aber das ist auch nicht der Rede wert. Weiter zur Felge hinten links. Auch, wie gesagt, einen sehr guten Zustand. Ebenfalls die Reifen erneuert worden. So wie auch vorne. Ja, würde ich sagen, gehen wir direkt mal weiter zum Heck. Dann sind wir auch schon am Heck angelangt. Ich mache mal erstmal die Motorhaube auf, dann können wir mal direkt in den Motor schauen, würde ich sagen. Hier haben wir auch schon den schönen V8 Sauger. 4,2 Liter Hubraum, 420 PS. Wir sehen, alles noch staubig, heißt keine Motorwäsche, kein Ölverlust und ja, so wie ein Motor aussehen sollte. Machen wir die Haube mal zu. Hier sehen wir den Spoiler, den fahre ich jetzt mal eben aus. Das Audi-Zeichen ist auch nicht mehr vorhanden, auch noch die Abstücke zu sehen. Wir haben Rückfahrkamera und die Rückleuchten sind aus LED. Und die Endschalldämpfer auch original wie vom Werk. Parkdistanzsensoren haben wir wie hier zu sehen. Weiter zur Felge hinten rechts. Auch in einem sehr guten Zustand, keine Beschädigungen, alles top. Ebenfalls Carbon, der Tankdeckel auch mit dem R8-Logo, auch Carbon. Ebenfalls alles sauber, kein Dreck, kein gar nichts, super. Beifahrerseite, ebenfalls die Beifahrertür, keine Dellen, keine Beulen, keine Kratzer, Schwelle auch, super Zustand. Seitenspiegel auch, keine Steinschläge, auch der Blinker. Weiter zur Felge vorne rechts. Wir sehen hier ebenfalls keine Beschädigung, keine Bordsteinschäden. Top. Kofferraum. Hier haben wir die Klappe unten. Viele suchen die ja manchmal, aber das ist ganz normal hier. Und da sehen wir, ist nicht wirklich viel Platz. Ich denke mal, für einen kleinen Ankauf sollte es reichen. Hier haben wir den Audi R8 Regenschirm. Finde ich persönlich ein sehr, sehr schönes Teil. Kommen wir dann auch schon zum Innenraum. Wir haben hier das Carbon-Paket. Wer es nicht wusste, hier macht man den Tankdeckel auf, dort den Kofferraum, elektrische Fensterheber, elektrische Seitenspiegel. Weiter zu den Sitzen. Wir haben hier Vollleder in Braun, elektrische Sitzeinstellung. Lenkrad ist Carbon mit Alcantara überzogen, wurde vor einem Jahr erneuert, auch Multifunktion. Hier sind die Luftauslässe, hier sehen wir auch Carbon. Wenn wir die Zündung anmachen, dann haben wir das Highlight des Autos, und zwar den wunderschönen Sternenhimmel. Hier haben wir das R-Tronic-Getriebe, wohl nicht mit der V8-Kupplung, sondern mit der V10-Kupplung. Dazu gibt es auch eine Rechnung in Höhe von 4.000 €, wo nicht nur die Kupplung ist, sondern auch die Querlenker hinten rechts und hinten links. Hier können wir die Federung einstellen, ESP ausschalten, Warnblinklicht.
Den Spoiler ein- und ausfahren. Wichtig, dass man ihn gedrückt hält. So, wenn das Lämpchen leuchtet, ist er offen. Wenn man wieder drauf drückt und das Lämpchen erlischt, ist er zu. Hier können wir die Parkdistanz ausschalten. Wir haben Sitzheizung für Fahrer und Beifahrer, Klimaanlage, Klimaautomatik, sorry. Das Audi MMI Navigationsgerät. Hier haben wir auch die Rückfahrkamera. Dann sehen wir auch hier, das Leder ist in einem sehr guten Zustand. Hier das schöne Quattro-Zeichen, da wir auch Allrad haben. So, und da wir hier schon so schön sitzen, können wir auch mal direkt einen Soundcheck durchführen. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ihr wirklich nichts mehr verpassen möchtet, dann abonniert diesen Kanal, aktiviert die Glocke, das könnt ihr hier tun. Wenn ihr das letzte Video von dem 360 Spider Ferrari noch nicht gesehen habt, könnt ihr das hier sehen. Ich habe leider einen kleinen Fehler gemacht. Ich habe nicht erwähnt, ob das Fahrzeug zum Verkauf steht oder nicht. Steht es. Könnt ihr auf Mobile gerne sehen. So wie dieses Fahrzeug, das steht auch zum Verkauf. Link zu dem Inserat findet ihr in der Beschreibung. Und ja, abonniert uns auf Instagram, nicht vergessen. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal.